Hey ho und willkommen zurück zu Let's Play Genshin Impact WM21:9 und falls ihr jetzt erst eingeschaltet habt, habt ihr leider doch einiges verpasst. Deswegen der Hinweis, wenn ihr beim YouTube-Play hier oben rechts auf das i-Symbol klickt, kommt ihr auf die Plays von Let's Play Genshin Impact. Und mit der letzten Probelauf kam Version 3.3 raus, das heißt, dementsprechend konnten wir neue Charaktere testen. Folge danach einen 190er-Pull machen, nicht so schön gewesen. Dann diverse Events gemacht, wir hatten vor 2 Folgen das Event mit den Yokais gefinisht. Wir hatten noch ein paar andere Sachen, die mittlerweile ausgeblendet sind. Das Training Card Game gespielt. Genau, das Arken-Auftrag mit ihnen hatten wir auch gespielt. Ich wette, da kommt sowas wie ein Fortsetzungsfolge wieder. Und jetzt hatten wir in der letzten Episode den Legendenauftrag von falsche Taste. Den Legendenauftrag von Zhongli gemacht. Oder, ja, gestartet. Und waren dabei auf dem Schiff gewesen. Er hatte mit ein paar Leuten diskutiert über die Vergangenheit, hier Rex Lapis und hier Mora und alles. Was sie halt nicht wissen, er ist halt Rex Lapis, das heißt, er weiß es natürlich am besten. Und dann kam halt eine Archäologin, die hat uns beiden, sage ich mal, zur Seite gebracht und wollte etwas über die Göttin des Salzes wissen. Zhongli weiß durchaus Bescheid, nur er kann halt nicht so einfach beantworten, die Frage. Wahrscheinlich muss da auch wirklich irgendwas passiert sein, genauer. So viel wissen wir halt noch nicht. Und ja, Fatui, also ein Fatus, war auch auf dem Schiff gewesen. Misstrauen wir, aber folgen wir trotzdem mit Zhonglis Einladung, dass wir alle zusammenreisen. Zhongli hat sich auch für uns eingesetzt, von wegen, ja, wir sind sehr gut in Truhen collecten, wenn wir sie entdeckt haben. Und ja, da setzen wir halt jetzt auch an. Wir sollten nämlich jetzt hier ganz in der Nähe der Guyun oder Gujun-Türme. Und zwar hier, da werde ich mich auch hin teleportieren, sobald ich das hier habe. Gib mir einen Stein. So. Und ich würde sagen, dann teleportieren wir uns auch direkt hier, obwohl es sehr verlockend wäre, hier die Masken zu sammeln. Aber nee, wir machen jetzt ein bisschen Storyline wieder. So, so. Hier waren wir aber auch ewig nicht mehr gewesen. This place looks so ordinary. Can we really find anything valuable here? Huh? Paimon thinks it looks really grand. I don't mean the scenery, but rather that there should be something out of the ordinary. A big battle did just occur and all, and I don't even know where to begin looking here. Guyun Stone Forest is actually the perfect place to be, if you wish to learn about the gods or the history of the Archon War. Legend has it that Rex Lapis threw spears made of large rock into the sea here, piercing and crushing the overlord of the vortex. After many years of wind erosion, those stone spears have turned into the unique rock formations we see now. These mountains were the Lord of Geo's weapons? What we see now is just the part of them that remains. The stone spears hurled by Rex Lapis all those years ago were much greater, both in number and in size. But due to the different angles they landed at, their large centers of mass, erosion by seawater, and years of gravity, many of them have been completely swallowed by the sea. So besides wind erosion, the initial collapsing of the stone spears also played a big part in the formation of Guyun Stone Forest. Well, a god able to fight one so powerful as Rex Lapis was certainly very strong in its own right. Indeed. This is where the value lies in research at Guyun Stone Forest. Most of the objects from that time were lost to the sea. But the gigantic waves created by the overlord of the vortex have given those sunken objects a chance to see the light of day again. So you're saying that if we look carefully, we'll be able to get very, very rich. I mean, rich with archaeological knowledge and historical value, yes? That's all I seek in life. Well, since we brought so many people, I think it would be best to split up and look. Okay then, I will go with my friend here. Although I have a smattering of knowledge in various disciplines, when it comes to archaeology, I can't compete with the expert here. Huh? Me? What's the matter? This is your profession. Why are you so surprised? I get it. I'll escort him then.
Okay. If we find anything valuable or rare, let's meet on the shore opposite from here. The ancient god probably left behind lots of elemental marks. Following them should make our search much easier. Well, go ahead then. Use your elemental sight to look for any marks. So. Wie kann es bloß sein, dass er sowas vermuten kann und sowas weiß und so? Gut, ich werde aber wahrscheinlich gegen die Hilichurl doch kämpfen, weil wir müssen da vorbei. Okay, dann ist es halt so. Dann kriegen wir vielleicht doch 1 oder 2 Masken zusammen. Zack, zack, zack. Junge, das Timing war mal wieder on point gewesen. Du, zack, zack. Oh, würde ich bloß die richtigen Artefakten haben, ne? Als wir so ein... Für das letzte Event, Mini-Event, wo wir kämpfen konnten mit verschiedenen Charakteren. Da war auch eine Kuchin dabei gewesen. Die hatte mit ihren Artefakten 15.000 Schaden verursacht, wenn ich mit Kuchin jetzt... Was waren das so? 3 bis 6? Da kann man bestimmt noch einiges rausholen aus Kuchin. Achso, genau, darauf habe ich gewartet. Muss ich hier hin? Das macht sogar Sinn, oder? Ja, gucken wir mal. Könnte. Oh, da oben ist ja auch noch so ein Ding. Wie habe ich das denn übersehen da oben? Nee. Siege die Feinde. Ja, wenn ich mich bewegen kann, gerne. Zack, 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 zack. Irgendwie bin ich so gar nicht im Flow noch. Mit den Kämpfen. Ach, komm schon. Normalerweise wäre das schon längst weg, wenn ich das in der richtigen Reihenfolge dann gemacht hätte. Zack, zack. Komm, geh ins Wasser. So, easy. Zack, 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 zack. So. Wieso kam ich da nicht raus? Ich konnte halt nur gehen irgendwie. Zack. Tak, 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 tak. Mal ein Hit. Truhe gibt es natürlich gratis dazu. Guyan Stone Forest is a place where a god was defeated, and its remnants still affect the area to this day. Okay. Aber selbst dann, warum sind denn Gegner hier? Ah, ich kann mir schon vorstellen, wo das Ziel sein wird. Weil die Steine sind alle so sechseckig geformt. Und es gibt in der Nähe wie heißt das nochmal? Des Gasthauses Wangshu. Und zwar hier auch noch so ein Speer. Mit einem Rätsel, wo ich noch gucken muss, wie ich das lösen muss. Weil scheinbar braucht man 2 Charaktere für. Mittlerweile aber auch 2 Charaktere, die zum Beispiel hier Goba und die Puppe von, ach Gott, Amber droppen können. Vielleicht könnte ich damit das Rätsel lösen. Zack. Du darfst den Boden nicht berühren. Du darfst den Boden nicht berühren. Ah, Mist, hatte doch. Sind das die einzigen beiden noch? Ja, okay. So, gib mir deine Sachen, die du gedroppt hast. Hier hin. Ah, da ist auch was. Ah, da ist auch eine Kiste markiert gewesen. Da war so ein Pfeil drüber. Zack. Ach komm, erstmal besiegen. Immer wieder einen Boden erschaffen unter uns. Zack, zack. Grober Sack. Ein Stoffbeutel aus ganz normalem Material. In ihm befindet sich ein paar feuchte Objekte. Wahrscheinlich ist er von einem Handelsschiff gefallen. Okay. Ja, ach komm. Schaffen wir von Ausdauer her. Insel schwimmen. Na, wo könnte das nächste Ziel sein? Hier. See that object in the center?
Perhaps it emits the remnant strength of the god. That would certainly attract them. But the hydromimic monsters... I have a contract and must put my personal feelings aside. Go ahead. Defeat them and recover the relic. Okay, ihr habt's gehört. Aber genau, was kann das denn bedeuten? Genau, also... Er sagt, er hat einen Vertrag mit denen. Bam! Oh, das war schon ein schöner Schaden, was... It's just a stone slab. But its design is quite unique. This should be enough to garner some information. Let's head back. So, war gerade ein schöner Schaden vom Fischkopf von der Waffe von Euler. Welche Steintafel meint er? You call yourself a scholar of archaeology? You can't even recognize this or that. What are you good for? We all have our areas of expertise. I already tried very hard to explain. Oh, stop arguing! What in the world happened? This girl just keeps bragging about how she's an archaeologist, but she doesn't even know anything about the surrounding ruins. I even know more than her. She left me to rely solely on guessing, experience, to find anything valuable to take back. Ugh, what a waste of time. I've just been researching the God of Salt, so I'm not familiar with sea relics. Is that so strange? Es ist etwas seltsam. Man sollte keine fehlenden Grundkenntnisse in seinem Feld haben. And you kept asking about how much Mora everything is worth. Can the value of relics only be measured in Mora? Isn't measuring their value in Mora the easiest way? This also matches the traditions of Liyue, does it not? Now, calm down. No need to make a fuss. We were able to bring back some intriguing objects. Let's have a look. Oh, what a shame. These objects were indeed washed ashore by the Overlord of the Vortex, but they have nothing to do with the god besides being in the vicinity at the time. The stone slab we found, however, has a mysterious pattern and faint aura of divine power. Perhaps it will be useful for research purposes. Quick, give it to me. At least we didn't come for nothing. The power of the gods, yes! This is good. Oh, but these other objects are certainly worth a little something, right? It should be enough to cover the cost of hiring you. It's all mine. So, it's only valuable for research if there are remnants of divine power on it? Not at all. My quest to uncover the history of the God of Salt is because history can tell us about culture and beliefs. But you're just trying to use archaeology to get rich. Nonsense! I'm a professional archaeology researcher from Snezhnaya. I swear. If I'm lying, may the Lord of Geo strike me down. Nein, du versuchst durch Archäologie reich zu werden, oder nein, du versuchst die Stärke der Götter zu sammeln. Ich würde eher das zweite sagen, meiner Meinung nach. Oh, by the way, you probably don't want to sell that teacup. Oh? Why's that? That's not an ancient teacup. It's part of Ningguang's collection. It must have fallen here along with the Jade Chamber. So unless you want to mess with the Qixing... Ah, I see. What a shame. It was of such high quality, too. See? You do want to sell these objects! But, so what? Why can't I pursue wealth both intellectual and material? Don't be so simple-minded. All right, then. No need to stay here any longer. I'm rather quite intrigued by the God of Salt, too, actually. Let's go to Sal Tarai next. Okay, wo ist das? Ruine unter Verschluss. Geh nach Salt... Ja, genau. Wo ist das denn? Ach Gott, Alter. Ich habe dieser Name hat mir so gar nichts gesagt und auf einmal ist es doch hier. Oder kann es sein, dass dieser Name nie eingeblendet war? Ich weiß nicht. Wir waren aber schon mal hier gewesen. Das Rätsel haben wir noch nicht gelöst. Genau, ich wusste nur nicht, wie man es löst. Ich glaube, das war das Problem. Oder war das mit den Rennen und den 8 Fackeln?
Ich weiß es nicht mehr. Schon ewig her, dass wir hier waren. Ach, die Dungeon habe ich aber auch oft genug besucht. Was ich hier krass finde, man sieht hier die Herberge in den Guangxiaro gemacht. Geht man sich einmal um, sieht man hier schon die Weingut Morgenröte. Oh, die Karte ist einfach, für ein Mobile Game ist sie unglaublich groß. Ich würde schon fast sagen, das größte, was es auf der Welt gibt bis jetzt. Sogar größer als GTA. Aber hier für ein Computerspiel ist es okay, aber trotzdem, wie tief man gucken kann auch. Also. Ach stimmt, hier war ein Siegel gewesen. Ja, da erinnere ich mich. Das Rätsel hatte ich aber nicht gemacht. Man sieht wieder die sechseckigen Steine. Hier ist ein Grabstein, ein Boot. Ah. Genau, da sollen wir auch hin. Ist noch mehr. Was sind das für Pflanzen? Kenne ich gar nicht. Zumindest vom Aussehen her. I heard that Salterai was once the home of the god of Salt's people. Therefore, there's sure to be loads of valuable relics nearby. According to legend, the people of the god of Salt, Havria, enjoyed prosperous lives under her protection. But this legend has been around for ages. With the countless scrap collectors and treasure hoarders in the area, there probably aren't many valuable things left here. Oh, good. That's just great. If I knew it was picked this clean before, I wouldn't have come. About that, I know there's a ruin deep in this cave here. It's related to the god of Salt, which is actually how the area originally got its name of Salterai. However, the ruin entrance has been sealed by a mysterious power. Nobody has been able to break the seal. I found a mechanism that seemed to be related to the seal, but when I undid the mechanism, the seal wasn't affected at all. So at the moment, the seal's origin and how to break it are very important topics in my research on the god of Salt. Gibt es eine Verbindung zum Volk der Göttin des Salzes oder gibt es eine Verbindung zu Rex Lapis? Beides würde mich jetzt interessieren. I don't know. There's no concrete evidence. But I'm pretty sure the seal is meant to hide some kind of long-forgotten truth. The god of Salt was a benevolent god, adored by the people, not to mention powerful. She wouldn't have any kind of shameful secrets to hide. So, the one who wants to hide some truth is very possibly her killer, Morax. This doesn't sound like something the Lord of Geo would do, though. Who cares about all that? It sounds like countless treasures of the god of Salt lie within this ruin, just waiting for someone to find them, right? You weren't listening at all, were you? Ugh. Even if there's a mountain of treasures inside, nobody can get in if the seal isn't broken. Ah, but we have the illustrious Mr. Zhongli with us. He looks like he knows just about everything. A little seal shouldn't be any trouble for him. This seal seems to be quite ancient. Even Mr. Zhongli may not know all of its secrets. I may know something about it. What? Over the years, I've heard various rumors with bits of knowledge about seals. Although their references seem rather disorderly, they do in fact contain the secret to breaking seals. Let's go take a look at the mechanism Miss Wanyan just mentioned. Okay, since Mr. Zhongli says so, follow me then. Man merkt auch wirklich, dass sie supported wird. Also, würde ich auf jeden Fall mal lesen. Antike Stele. Mit Salz versiegelt und für unwürdig verschlossen. Oh, okay. Wie weit ist das? 140 Meter, also hinter dieser Insel. Ja, da ist ein fettes Vieh. Da ist auch eine Truhe. Komm, die können wir auch noch besiegen. Wir müssen bestimmt eh wieder zurücklaufen. Zack, zack, zack. Cool, dann gibt 100% extra Schaden. Der interessiert es nicht. Wenn wir schon hier sind. Zack, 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 zack. Ja, raste ein bisschen aus. Interessiert mich aber nicht. Schutzschild hat sie gerade zerstört. Aber deins mache ich auch jeden Moment kaputt. Jetzt hier einfach, um das ein bisschen zu beschleunigen. Und tack, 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 tack. Ja. Ist immer blöd, wenn man gerade voll viel Schaden macht, aber nicht sieht, wie viel Lebensbalken, also wie viel es dann den tatsächlich abgezogen hatte. Alter, hör auf, so im Kreis zu laufen. Seht ihr? Zack. Ach, der hat mich weggepusht. Bam.
Ja, nicht so viel Schaden. With sword comes Ulti shadow. drauf. Don't blink. Zack. Zack, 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 zack. Freeze! Beg for mercy. Kein Cooldown-Skip, schade. Crush. Echt? Habe ich nicht getroffen? Oder hat es nur gerade so ausgereicht, den so fast komplett abzuziehen? Also sein Leben abzuziehen. So. At least good luck. Okay, doesn't discriminate by weiter in clan. diese Richtung. Ah ne, diese Richtung müssen wir. Hier ist auch so ein Weg. More speed. Okay, und diese Dinger? Kann man sie anzünden oder sind die einfach wirklich komplett zerstört? Here it is. There's some debris scattered here that, when put together, look like they definitely had to do with the god of salt. According to the inscription on the side, if one looks from a certain angle, the secret to the mechanism will be revealed. Ich mag diese Rätsel bei Genshin Impact nicht, weil die manchmal verbuggt und stuck sind. Da hatten wir schon mal in Inazuma das Problem gehabt. See that? Although we activated the mechanism, nothing happened to the seal. That's because there's actually another mechanism that must be activated. Another? Let me lead the way from here. Zhongli muss aufpassen, was er sagt, weil langsam könnte die denken, hä, warum weiß er das alles? This place seems familiar. Huh, I remember. I think there's some elemental monuments here. So you're saying they're related to all this? When I investigated the seal last time, I had someone with a vision accompany me. But when we lit up all the elemental monuments, nothing happened. That's because you don't just need to activate them at the same time, but in a certain order as well. Otherwise, the seal will not be broken. The secret to this puzzle is hidden in the legends about the Archon War. Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingce in the north. All desolate and devoid of life. Liyue is vast, yet even one haven is hard to find. To the north, to the east. Do the people of Liyue always talk in riddles? I think I've heard this saying before. Certainly you have. And the contents of this saying are also related to the god of salt. To provide a haven for her people, whose lives had been ravaged by the Archon War, this benevolent god searched all across Liyue. At that time, with the chaotic fires of war engulfing the land, even one sliver of peace was a luxury. And that haven she eventually found is right here. Today, it is known as Sal Turai. How sad then. In the end, this peaceful place was destroyed by Morax. Okay, enough with these ancient stories. Now that we have the clue, hurry up and break the seal. Whatever happened doesn't matter as long as we can get inside that ruin. Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingce in the north. With this clue, you should be able to solve the puzzle. Okay, ich denke, ich vernichte die erstmal, damit wir Ruhe haben. Ich müsste wahrscheinlich Charakter wechseln. Ach ne, sind die alle Elektro? Ach, hier ist sogar dieses andere Rätselding. Ich weiß nicht, ob ich das jemals gelöst habe mit den anderen Rätseln. Dieses Rätsel ist einfach, was er gesagt hat. Das ist ja keine Beg for Herausforderung. mercy. Aber das mit den Ringen war schon mal irgendwas. Ich meine, ich habe es irgendwann mal entdeckt, aber ich habe dann, glaube ich, nichts gemacht. Oder durch das Event oder so. Boah, ich weiß es echt nicht. So. Zack, zack. Zack, zack. So. Erstmal noch alles collecten und dann gehen wir von Süd, Ost, West, Nord. Die Karte sagt, da ist Norden. Dann ist das Westen. Dann müsste hier noch was sein, oder? So, ich brauche ein Feuer. Ne, egal. Genau, hier hinter müsste jetzt noch eine sein. So.
Ich muss warten. Cooldown noch. Zack. Und das letzte hier. Nochmal Cooldown warten. Look! The seal really was broken! Mr. Zhongli is indeed quite remarkable. It was nothing, really. Now, it's time that people learn the hidden truth, lost to time. So, bevor ich das tue, würde ich gerne diese Truhe befreien. Feuer, zack, zack, zack. So. Okay, wir können ja schon mal wechseln. Das dauert immer ein paar Sekunden, bis das abgefackelt ist. So, Noel. Oh, how exciting! Wie die sich immer freut. So, okay, ihr habt es ja gehört. Hier ist das Wasser ein bisschen tiefer. Erstmal wieder zurück. Weil das Siegel hat sich scheinbar entsiegelt. So sah es zumindest halt aus dieser Entfernung. Ich sag ja, wir müssen nochmal da vorbei huschen. Ja, die kann ich auch noch machen. Zack, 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 zack. Gib mir deine Masken. Hier auch eine Maske. Die brauchen wir auch für die Talente. Unter anderem. More speed. So, den haben wir gerade besiegt. Ausdauer ein bisschen aufbauen. Oh Gott. Hätte ich eh machen können. Na, so, das müsste reichen. Oh, vor allem, wie tief es hier ist. Ist halt eine Ruine, die eingestürzt ist. Before entering the ruin, I have a proposal that will help us prevent the kind of senseless arguing between you two that we saw at Guyenstone Forest. Okay. What is it? I propose you two agree upon a contract, stipulating that we alternate who gets claim to each treasure we encounter, with only one object permitted per claim. To show my sincerity, I won't be taking any treasure. This will just be between you all. Ich werde auch keine nehmen. Weil es hat auf jeden Fall einen Grund, dass er das sagt. Hey! Don't pass an opportunity like this up so easily! I don't agree. I mean, you want me to split the treasure with this amateur archaeologist? No, absolutely not. I don't agree either. He will only defile the precious relics left behind by the god of salt. I can't accept this. Well then, if the contract is not agreed upon, I will no longer serve as your consultant on this expedition. You will have to rely on your own experience to find whatever treasures are hidden in this ruin, as well as traps. You have the audacity to demand this. Okay then. Even half of the treasure in the long-sealed ruin of the God of Salt should be enough to make a fortune. If you want me to agree upon this contract, so be it. I just have one request, Mr. Zhongli. If we discover the truth behind the God of Salt, you must judge it fairly, even if the truth harms Morax's image. I can accept this arrangement. Well then, let's go. So, ich finde es auch verdächtig. Warte, lebt wohl süßes Salz? Ah, okay. Ich finde es auch verdächtig. Beziehungsweise, eigentlich müsste doch jedem schon aufgefallen sein, dass der mehr weiß oder mehr wissen muss, als es eigentlich möglich ist. Im Sinne von, ja, ich stehe euch nicht zur Beratung hier wieder bereit, wegen Fallen und all diese Dinge. Also eigentlich müsste es doch jedem auffallen, dass der doch irgendwas Spezielles wissen muss. Also richtiges Wissen haben muss, was keiner hat. Also, naja. Gut, ich würde es aber auf die nächste Folge verschieben. Wie es dann weitergeht, was uns dort erwartet, werdet ihr dementsprechend in den nächsten Episoden sehen. Deswegen empfehle ich euch ein Abo dazulassen, denn so könnt ihr nichts verpassen und gleichzeitig supportet ihr mich ziemlich nice hier auf YouTube. Folgt mir auf meine Social Media Kanäle, die ich ebenfalls verlinkt habe, denn dort poste ich Sachen auch von anderen Spielen. Ansonsten Like, Dislike, kommentiert meine Videos, Fragen, Anmerkungen, was auch immer. Ich versuche es in der Regel auch zu beantworten und würde mal sagen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.